Ein Blitzeinschlag steckt natürlich massive Energien. Schornsteinziegel sind runtergefallen. Wir befinden uns aktuell hier in Recklinghausen auf der Schöneberger Straße. Kurz vor 8 Uhr am heutigen Sonntagabend ist hier in einem Mehrfamilienhaus hinter uns befindlich mutmaßlich der Blitz in das Gebäude eingeschlagen und hat den Kamin, die Dachhaut und die Stromversorgung stark beschädigt. Infolge des Blitzeinschlages sind auch Teile der Dachhaut und des Kamins heruntergestürzt und haben darunter einen PKW ebenfalls beschädigt. Wahrscheinlich hat der Blitz den Kamin gesprengt und einen darunterliegenden PKW ebenfalls schwer beschädigt. Die Stromverteilung im Gebäude ist ebenfalls beschädigt und muss aktuell stromlos geschaltet werden. Wahrscheinlich, das ist hier unsere Mutmaßung, aufgrund des zeitgleichen Gewitters zu diesem Feuerwehreinsatz ist der Blitz mutmaßlich eingeschlagen. Hinter einem Blitzeinschlag stecken natürlich massive Energien, die sich dann hier in dieses Gebäude entladen haben. Wir haben hier aktuell den Kamin gesichert und übergeben das Gebäude nun an den Stromversorger und den entsprechenden Vermieter. Verletzt wurde niemand. Die Feuerwehr Recklinghausen war vor Ort mit dem Löschzug der Feuer- und Rettungswache sowie dem ehrenamtlichen Löschzug Süd mit ca. 25 Einsatzkräften. Ja, einfach Unwetter, ne, und dann ja, der Himmel zugezogen, ne, dann hat es richtig gekracht. Ne, da gab es richtig großen Laut im Haus, ne, ja. Stromausfall eben und dann eben durch Fenster eben das Auto hier, wie Sie sehen, ne, also beschädigt. Die Schornsteinziegel sind runtergefallen durch den Einschlag und eben das Dach ist auch beschädigt. Ja, ist circa 9 Jahre alt, denke ich mal jetzt so, 9, 10 Jahre. Ne. Gerade mal viel investiert und naja, wahrscheinlich total schade. Schlecht. Mummeliges Gefühl von meiner Tochter, ne, die ist traurig. Naja, Hauptsache keiner ist um Schaden gekommen, ne, das ist das Wichtigste eigentlich. Ich habe den vorhin ja aufgekriegt. Ich habe gedacht, aber Sender ist runtergefallen. Ja. Den Finger von ihm.